Alte Kronkorken sammeln und los geht's. Als erstes bemalen wir die Ränder und Innenflächen der Kronkorken mit bunten Farben. Jeder wird bei mir immer zweifarbig, wählt am besten immer zwei unterschiedliche Farben, die einen schönen Kontrast ergeben. Am besten eignen sich dafür Acrylfarben und weil ich immer gefragt werde, die sind von Createch. Wenn ihr alle drei Kronkorken bemalt habt, müsst ihr sie erstmal trocknen lassen, aber in der Zwischenzeit bemalen wir schon mal unseren Untergrund. Ich verwende eine kleine Leinwand, ihr könnt aber auch einen Karton oder ein etwas festeres Papier verwenden. Dann male ich mit grüner, blauer und weißer Acrylfarbe einen Farbverlauf und lasse das ebenfalls trocknen. Wenn alles getrocknet ist, kann es weitergehen. Mit einem Acrylstift male ich die drei Blumenstängel auf die Leinwand und klebe anschließend mit Flüssigkleber die Kronkorken fest. Wenn ihr möchtet, könnt ihr dann den Blumen noch ein paar Blätter oder andere Details malen. Lasst eurer Fantasie da einfach freien Lauf. Zum Schluss bekommen die Blumen noch Wackelaugen und einen Mund und schon seid ihr fertig. Selbst die kleinsten Künstler können dieses tolle Kunstwerk schon erschaffen. Und versprochen, es macht auch super viel Spaß.